Mal herzlich willkommen am Radio Videomagazin, einem neuen Video unsererseits in einem neuen Freizeitpark, den wir euch heute in einem kleinen Video zeigen wollen. Wir nehmen euch hier ein bisschen mit durchs Pokéland, man weiß es nicht, Pokéland. Wir sind, wie man das dann vielleicht erahnen kann, in Frankreich. Eine halbe Stunde südlich von Metz und sind jetzt gerade drin. Die haben 4 Neuheiten dieses Jahr. Eine davon ist eine Achterbahn. Der Grund, warum wir uns natürlich hier auf die Socken gemacht haben, um uns das Ganze anzugucken. Da gehen wir jetzt als erstes hin und danach zeigen wir euch vielleicht noch ein bisschen, was es hier anderes zu sehen und erleben und fahren gibt. Was mich gerade so ein bisschen überrascht, weil das hier alles ziemlich neu aussieht. Den Park gibt es aber meines Wissens nach schon etwas länger. Sie möchte nicht, lass sie doch einfach. Also hier ist alles so ein bisschen improvisiert in der Ecke, Wege neu aufgeschüttet. Die Bahn hat aber auch vor wenigen Wochen, wenigen Tagen erst aufgemacht. Der Park hat irgendwann zwischen 2012 und 2017 wohl eröffnet. Das ist nicht so gut dokumentiert auf den Informationsseiten, die wir gerade mal auf die Schnelle gecheckt haben. Wir sind auch spontan jetzt hier hingefahren. Aber jetzt gibt es erstmal ein Ründchen mit dem Wurm. Doch. Also die Bügel hat man hier umgebaut. Da war nämlich vorher, hier ist noch eine Halterung und die Raster an der Seite. Jetzt sind hier so mit Hydraulikzylindern Bügel. Ich weiß also nicht, ob sie die irgendwo gebraucht her. Die haben die irgendwo gebraucht her. Ich glaube auch. Da ist so rusty teilweise das Zeug. Aber dann ist natürlich die Frage, wo kommt das Ding schon wieder her? Und warum kann das jemand eintragen als neue Achterbahn? Es ist die erste Achterbahn, die hier steht. Das ist die Herkunft. Ja irgendwas, was noch nie aufgebaut wurde, kann ja auch sein. Ja, also es ist auf jeden Fall nicht neu. Aber frisch gestrichen. Ja, schlecht. Und schlecht, weil überall drüber. Ja gut, und das jetzt hier auf dem Schotter, die Sohle auf irgendwie Klötze. Also bei deutschen Schausteller geben sich mehr Mühe mit dem Unterbauen der Sohle. Und das bleibt hier stehen. Das Ding wandert ja nicht. Also ich weiß nicht, wie lange das so hier stehen bleibt, aber du gießt eigentlich eine Betonplatte und da stellst du dann die Sohle drauf und nicht Schotter. Okay, das ganze Bad, ich erzähl's gleich. Das ist eine alte Reiseanlage aus Belgien. Ich versuche gleich das Kennzeichen euch noch abzufilmen. Da weiß bestimmt der eine oder andere, ob es die irgendwie vorher noch schon gab oder nicht. Also belgisches Kennzeichen am Mittelbau. Also QAAF 984. Das waren die Lottozahlen. Moment, ich hatte die Karte. Google. Je les appelle. S'il vous plaît. So, wie ist es nochmal? Aber wir haben es euch ja auch durchgesagt. Und da liegen Säcke, Sandsäcke drin als Gewichte. 35 Kilo Säcke. Warum? Ja, es wird Gründe haben. Haben es auch schief aufgebaut. So, was haben wir denn noch hier? Ach, dann ist As. Nein, ist schon A. Les As, du, Wolland und Leser. Das S spricht man jetzt bei dem Le, weil dahinter ein Vokal ist. Deswegen sagt normalerweise, wenn du nur Le sagst, ist es Le, aber jetzt, damit es weicher klingt, ist es Leser. Das S bei dem A spricht man nicht. Ja. Ja. Ist ein kleiner Kiddie-Scooter. Les As du Ciel ist dann der Balloon Tower.
der ist echt cool. So ein bisschen Kirmes-Kitsch hier oben, aber die Gondeln, weil die mal matte Farben haben. Ja, die haben aber so ihre Thematisierung hier mit diesen Elementen mit dem Efeu drauf oder was? Ja. Das sieht ja alles gleich aus, das ist ja schon mal einheitlich. Ne? Also sie versuchen hier irgendwie sowas wie eine Linie hinzukriegen. Versuchen impliziert das Scheitern. Dann ist da vorne noch ein Flugkarussell, so ein Red Baron. Und hier geht richtig der Punk ab. Sunkid, ja, wie sagt man hier? Ringe, Tubes. Ja, aber ja, Schwimmreifen, aber ohne Schwimmen, sondern mit so einer Fake-Schneepiste runterrutschen. Kommt gut an, wird gekreischt, wird gequietscht. So wie auf dem Drop Tower da hinten. Ach nö, das ist doch schon wieder so einer aus Italien, ein kleiner. Die Dinger, du. Eine alte Attraktion, die es nicht mehr gibt, da kann man auch nicht mehr hoch. Und da gegenüber von steht meiner Meinung nach falsch platziert, also falsch rum aufgebaut, so ein kleines Riesenrad, weil das hier die Rückseite zum Hauptweg hin. Ja, nicht so ganz. Wir gucken mal, vorne ist auch ein Schild, ob das noch aufmacht oder ob das heute schon auf hatte. Denn zum Beispiel der Wurm macht erst um 13 Uhr auf, stand vorne dran. Und hier hängt auch ein Schild. Geschlossen am 1. Mai? Nee. Also macht ab heute auf, steht da. Ja, das sieht da nicht nach aus. Nee, will ich auch nicht. Heute ist der 1. Mai, das ist schlecht. Ja, ist auch eine neue Leiter. Aber es geht doch nicht rein. Das könnte ein Problem sein. Wird euch also bald hier erwarten. Pferdereitbahn unten, Tretmonorail oben. Dann gibt es hier so rund den Herbstturm vor Ort Tower. Ja, das ist so eine Reisebude. Mit der unglaublich hässlichen Wohnzimmerdeckenlampe. Was ist das denn? Der Ausgang ist auch noch auf dem Weg zum Ausgang. Ey, das soll auch jetzt nicht vorführend sein oder so. Ne? Die haben, glaube ich, hier richtig viel angepackt. Und wenn man das alte Schild sieht, wenn man hier hinfährt und das neue, ich glaube, hier passiert gerade richtig viel. Also ein Park, den ich auf jeden Fall eine Chance geben würde. Das schon mal vorneweg. Und, weil wir gerade darüber gesprochen haben, ey, hier ist viel los. Die haben alle Spaß ohne Ende. Und wir haben letztens schon wieder die Diskussion gehabt, dass Leute sich beschweren, dass der Europapark viel zu teuer wäre. Und man mit einer Familie das ja nicht mehr machen kann. Ja, aber dafür gibt es genau diese Parks hier. Maximal hast du hier als Erwachsener einen Eintritt von 22 €. Kletterwaldpark kommt, glaube ich, noch mal separat dazu. Kiddies waren, glaube ich, günstiger oder for free. Irgendwas ist bis 1,40 sogar. Weiß ich nicht. Habe ich gerade nur vorne. Aber ihr müsst aktuell gucken, wie es auf der Homepage gerade aussieht, wie die Preise sind. Aber ey, dann kommt man in solche Einrichtungen und habt dann mit der Familie Spaß. Für die Kinder ist das richtig geil. Die brauchen nicht mehr. Und natürlich, wenn man das kann und das Budget hat, dann geht man natürlich auch mit der Familie in den Europapark. Aber wenn man das nicht hat oder nicht kann oder nicht will, hier, so Parks. Sehr cool, sehr sympathisch. Die haben alle Spaß. Die Eltern machen sogar überall mit und sind nicht nur so, weil diese Reizüberflutung und diese Überfrachtete, das fehlt. So, genug Drop Tower. Und mit Kids Quad gibt es dann noch hier Elektroautos, Elektrokarts, die gemütlich herumfahren. Und Crazy Karts sind dann große Tretautos. So Cat Car haben wir das vorher genannt. Das ist aber, glaube ich, auch ein Gattungsbegriff. Also wir haben das nicht so genannt, sondern das ist der Gattungsbegriff. Ich hatte eins. Also das hatte aber auch schon Generationen zuvor jemand. Kurz nach der Erfindung des Rades wurde das Cat Car gebaut, was ich als Kind hatte, auf jeden Fall. Das ist leider zu da oben. Ja, hier ist so eine Beachbare. Ja, aber das sieht hier nach einem sehr amüsanten Sommerspektakel aus. Es gibt leider auch einen Hahn, ne?
Da sieht das wieder neu aus. Das ist alles neu gemacht. Ich glaube, hier geht... Also entweder haben sie das alles renoviert oder neu gemacht, aber hier im Sommer sitzen und vor allem dann gucken, wie alle hier runterknallen, das ist, glaube ich, auch spaßig. Auch wenn ich dann hoffe, dass bei Blau nicht so viel Schwung dabei ist. Das sieht eng aus, aber vielleicht täuscht das Ganze auch nur. Cool, ey. Ja, also vielleicht das Wasser noch mal ein bisschen entalgen. Aber sonst ist das sehr schön. Also ich glaube, der Park, der erwacht gerade aus dem Dornröschenschlaf und könnte sich zum Geheimtipp mausern. Und mausern sollte der sich dringend an manchen Stellen. Laser Kids ist so ein Lasertag, was aber hier im Außenbereich gemacht wird. Die haben einen Helm an, da ist, glaube ich, der Target dran. Ja, die haben vorne und an den Seiten Targets. Und dann haben die Helme sind teilweise auch viel zu groß für die kleinen Kinder. Wie immer, wenn die Frau dann neben mir im Vorfeld Informationen gibt, die ich euch dann mitteile, korrigiert sie die später, damit ich immer wie ein Depp dastehe. Zum Glück jetzt noch im Video. Es sind wohl 6 neue Attraktionen dieses Jahr. Alles muss man selber recherchieren. So, ganz viele Klettermöglichkeiten, verschiedenste Höhen, verschiedenste Schwierigkeitsgrade, Spielmöglichkeiten. Und das ist eigentlich für einige ein Grauzonenkauen, ne? Hier die Leute, die Ziplines machen. Sehe ich jetzt nicht so. Dann habe wo ist das denn jetzt hin? Ich habe es eben noch gesehen. Es gibt auf jeden Fall auch wieder so einen Slingshot, wo man als Mensch einzeln eingespannt wird. Den habe ich auf jeden Fall eben gesehen. Es gibt noch eine große Minigolfanlage. Bumperboats haben wir gerade gesehen. Die Gastronomie haben wir gerade gesehen. Also das ist ja auch riesengroß hier. Das ist halt so ein großer Park mit verschiedensten Aktivitäten, wo ein paar Fahrgeschäfte mit drin stehen, beziehungsweise jetzt schon ein paar mehr. Also von daher, das ist ja richtig, also als Familienausflug ist das. Also diese Minigolfbahn, die hat ja Spalten in den einzelnen Elementen. Um hier gut zu spielen, musst du vorher eine Flasche Fugo trinken, wegen den Fugen. Nee, da lache ich nicht drüber. Dennis. Ja, okay. Weil du mich so anguckst. Oh, Feini. Ihr wisst, dass das lustig war. Wer das nicht lustig findet, ist nur zu dumm, das zu kapieren. So. Jetzt nenne ich auf jeden Fall mal eine Menge Gastronomie. Haben wir den Kletterturm am Anfang erwähnt? Ich hoffe, wir haben den Kletterturm am Anfang erwähnt. Wenn nicht, wir haben einen Kletterturm auch noch am Anfang zu diesem ganzen Kletterangebot. Und wir haben noch ein Fahrgeschäft fast ausgelassen, da gehen wir jetzt hin. Und dabei kommen wir vorbei beim Entchenangeln. Hier gibt es einfach auch noch einen Rocking Tag. Und da unten habe ich gerade gesehen, ist eine Eisenbahn vorbeigefahren, wo man drin sitzen kann. Die ist auch neu. Hört. Aber ich finde, also es ist schade, dass wir den Park vorher nicht auf dem Schirm hatten und nicht wissen, wie es hier vorher aussah. Weil dann wären so Relikte, glaube ich, noch spannender und interessanter, wenn man wüsste, was war denn hier vorher, wie sah es hier vorher aus. Weil ich glaube, hier ist wirklich sehr viel passiert und das ist auf jeden Fall erwähnenswert und lobenswert. Paintball kann man hier auch noch spielen. Da ist noch ein Kettenflieger. Also der Parkplatz ist nämlich nicht zu gebrauchen, das ist nämlich irgendwie ein alter schlechter. Und überall ploppen hier noch Fahrgeschäfte auf. Der Kettenflieger sieht auch echt hübsch und neu aus. Also gefühlt ein bisschen was Neues, einiges Gebrauchtes neu hier hingestellt. Also gibt dem Park mal eine Chance, kommt alle hier hin und dann sehe ich da in der Zukunft auch ein paar bessere, größere und schönere Investitionen kommen. Auch der Rocking Tag so mit Holz komplett verkleidet. Also der Wille ist da, jetzt fehlt nur noch das Budget. Cool, echt cool. Das ist schön zu sehen, dass, wenn jetzt so ein Park gerade aus dem Nix erblüht. Das gefällt mir. Also Leute,
Pokéland. Checkt das aus. Im Norden von Frankreich, in der Nähe von Metz. Lässt sich wunderbar mit Valligator West, Nordwest, wie heißt das eigentlich jetzt? Nordost? Weiß ich nicht. Irgendein. Wir haben den ehemals nur Valligator Park verbinden, der eine richtig kranke B&M-Kiste hat. Checkt das aus, haben wir auch ein Video zu gemacht. Und ansonsten kommt ihr hier rum und eure Meinung zum Pokéland gerne in die Kommentare.